Ich sag's eich, des war ein Spiel. In der 86. Minute hat er mich eigewechselt. 0:1 waren mer hinten, ich eini, Zirkel an zwei vorbei, Kopf uff, Kopfball, Tor, 1:1. Und 2 Minuten später, ich dreh mich um, viere gelaufen, freigelaufen, Flanke, 2:1. Gewonnen. Hey, des müsst ihr eich mal vorstellen. In der 86. Minute. 0:1 waren mer hinten und dann haben mer 2:1 gewonnen. Ja. Hey, in der 86. Ja, jetzt wissen mer's schon. Tolle Geschicht. Haben mer auch noch nie gehört. Ja, na, dann verzähl ich jetzt einmal eine ganz andere Geschicht. Jetzt pass Obacht. Mir gegen Hochsdorf. Der Franz schlägt an. Über alle Köpfe. Bis ins gegnerische 16er. Ich dreh mich um, nimm den Ball und zack, drin. Hab ich des auch schon mal verzählt? Mindestens 18 Mal. So wie die anderen super Geschichten auch. Ah, aber die Geschicht von meine Schimmerschoner hab ich noch nie verzählt, oder? In Neukirchen. Ich meine Schimmerschoner vergessen. Wollt mich der Schiri nicht mitspielen lassen. Nein, stopp, stopp. Ich hab echt keinen Bock mehr. Jetzt so, jetzt, ohne Schmarrn. Passt schon, danke. Ja. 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 Servus. Servus. Ach, so ein Schmarrn. Willst du halt immer wieder die gleichen Geschichten verzählen? Na, so, ja. Au weh. Jetzt mein ich, hab ich mein Geldbeutel vergessen. Schreibst du das auf? Na, verzähl halt nix mehr. Leck sie doch alle am Arsch. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.